Guten Morgen aus Rheinhessen. Ein Sommer-Morgen-Gebet aus dem Gottesdienst vom vergangenen Sonntag. Danke an Christian Fechtner für die Gebetsworte. Gott, Sonne voller Gnade, Schatten der Zuflucht. Du schenkst uns den Tag und die Nacht, den Sommer und das ganze Jahr. Manchmal spüre ich, wie dankbar ich sein kann für all das, was das Leben bereithält. Manchmal spüre ich, wie unruhig ich bin und verzagt, weil so vieles passiert, das mich verunsichert und ängstigt. Manchmal hüpft mir das Herz vor Freude und manchmal klopft es bis zum Hals. Ich bitte dich, Gott, um deine Nähe und um dein Wort und um deine Geistkraft, die weht wie der Wind, die die Seele kühlt und erfrischt. Seid behütet und hier kommt der Sonnenaufgang für euch. Geistkraft, die Mi-Morgen-Generes betreut und fast liegt die Wreitiger und die Untertitelung für euch. Bitte. Geistkraft, die mir gut die Seele-Morgen-Generes betreut und Geistkraft.